Taucht ein in die faszinierende Welt der Wildpflanzen. Hier gibt's jede Menge Grünzeug, das euch zum Staunen bringt. Viel Spaß bei unseren lustigen Pflanzenvideos. Heute nehmen wir uns mal einen invasiven Neophyten vor, und zwar den japanischen Staudenknöterich. Das ist ein invasiver Superheld unter den Pflanzen, der keine Hindernisse kennt. Wenn du mal dachtest, deine Nachbarn seien hartnäckig, hast du noch nie den Staudenknöterich in Aktion erlebt. Diese Pflanze kommt nicht einfach nur in den Garten. Nein, sie marschiert ein wie ein entschlossener General mit einer Mission. Erobern und alles platt machen. Eigentlich sieht er ja ganz harmlos aus mit seinen großen herzförmigen Blättern und den bambusartigen Stängeln. Aber lass dich nicht täuschen. Einmal eingepflanzt, gibt's kein Zurück mehr. Selbst Beton fürchtet diese Pflanze nicht, denn ihre Wurzeln wachsen durch fast alles hindurch. Und das Beste daran, wenn du versuchst, ihn auszureißen, wächst er aus den kleinsten Wurzelresten wieder nach. Fast so, als hätte er nie aufgegeben. Kulinarisch gesehen ist der Staudenknöterich die Wildpflanze für Feinschmecker, mit einem Faible für Abenteuer. In den Frühjahrsmonaten kannst du ihn nämlich wie Rhabarber verwenden, zum Beispiel. Zart und saftig sind die Jungtriebe. Wenn du also nicht gegen ihn gewinnen kannst, iss ihn einfach. Stell dir vor, wie du deinen Gartenfeind in Form einer leckeren Knöterich-Tart vernaschst. Eine wahre Rache auf dem Teller. Aber Vorsicht, du könntest ein ganz neues Problem bekommen. Die Pflanze könnte zurückkommen und sich beschweren, dass du sie nicht richtig gewürzt hast. Es gibt in der Natur nichts, was nicht irgendeinen Zweck hätte. Die Natur ist ein Buch, das immer offen ist. Und jeder kann darin lesen, wer die Sprache versteht. Der Staudenknöterich, der Superheld, er kennt keine Grenzen, er erobert. Welt. Mit herzförmigen Blättern, so harmlos er scheint. Doch einmal gepflanzt, bist du niemals allein. Staudenknöterich, er kämpft, er bleibt. Durch Beton und Stein bahnt er sich seinen Weg. Kannst ihn nicht stoppen, er gibt niemals auf. Im Garten wird er sein, du hast keine Chance. Er marschiert wie ein General, so entschlossen, so kühl. Seine Wurzeln tief, du kannst ihn nicht entfliehen. Versuchst du ihn zu reißen, wächst er wieder nach. Er kommt zurück, lacht dir ins Gesicht, oh was für ein Spaß. Staudenknöterich, er kämpft, er bleibt. Durch Beton und Stein bahnt er sich seinen Weg. Er gibt niemals auf. Im Garten wird er sein, du hast keine Chance. Doch wenn du ihn nicht besiegen kannst, dann iss ihn doch. In Tarte oder Kuchen, das schmeckt wirklich top. Doch pass bloß auf, dass du ihn gut würzt, sonst klopft er bald wieder an deine Tür. Durch Beton und Stein bahnt er sich seinen Weg. Du kannst ihn nicht stoppen, er gibt niemals auf. Im Garten wird er sein, du hast keine Chance. Er lacht, er wächst, er kennt keinen Halt. Durch Beton und Stein bahnt er sich seinen Weg. Du kannst ihn nicht stoppen, er gibt niemals auf. Im Garten wird er sein, du hast keine Chance. Er lacht, er wächst, er kennt keinen Halt, der Staudenknöterich, dein ewiger Rivale im Gartenwald. Doch wenn du ihn nicht besiegen kannst, dann iss ihn doch in Tarte oder Kuchen, das schmeckt wirklich top. Top.